Der Dreißigjährige Krieg dauerte von 1618 bis 1648. Am 13. Juni 1648 erschienen kaiserliche Truppen unter General Lambois mit etwa 7.000 Mann südlich von Weflinghofen vor dem Lager der hessischen Truppen, die von General Geisow angeführt wurden. Die Schlacht bei Weflinghofen am 14. Juni 1648 war die letzte Schlacht des Dreißigjährigen Krieges. Nachdem die Weflinghofener Burg bereits im Truchsessischen Krieg um 1583 zerstört worden war, ging nun der komplette Ort Weflinghofen in Flammen auf. Die Schlacht forderte über 1000 Opfer und führte schließlich zum Westfälischen Frieden. Nach Kriegsende begann der Wiederaufbau und mit ihm die Geschichte des ältesten Gebäudes Weflinghofens, des alten Pastorats. Seit Anfang der 1970er Jahre steht das alte Pastorat leer und verfällt zunehmend. Das Dach wird undicht, Tapeten schälen sich von den Wänden und Kletterpflanzen bedecken die historisch wertvolle Bauruine. 1990 erhält das Gebäude den Status eines schützenswerten Baudenkmals. Der Pfarrverein St. Martinus Weflinghofen e.V. fördert die Maßnahmen zum Erhalt des Gebäudes. Nachdem das Erzbistum Köln den Großteil der benötigten Finanzmittel bereitstellt, wird 2017 endlich die Baugenehmigung für das neue Martinusforum und die Restaurierung des alten Pastorats erteilt. Vor etwa 3 Jahren stand im Raum, ob ich hier in Weflinghofen und Umgebung Pfarrer werden würde. Und dann bin ich erstmal aufs Rad gestiegen und habe heimlich die Orte hier abgefahren. Als ich hierhin kam und dieses Ensemble sah und von dem Projekt hier auf Plakaten las, war ich direkt begeistert. Ich war begeistert von der Architektur, vor allem von diesem Renaissance-Giebel hier hinter mir. Typisch fürs 17. Jahrhundert am Niederrhein. Es war damals die Zeit des Dreißigjährigen Krieges, eine Zeit, die für Weflinghofen verheerend war, die auch im Ort bestimmt war von heftigen konfessionellen Auseinandersetzungen. Und dann wagt man es, diese Schönheit hier in den Ort zu setzen. Der Aufgabe, diese historische Schönheit zu bewahren und gleichzeitig Neues zu schaffen, nahm sich der Architekt Klaus-Peter Knewels im Jahr 2010 an. Zusammen mit seinem Büropartner Frank Röttgen stellt er sich dieser großen Herausforderung. Wir als Architekturbüro mit unserem Bürogründer Klaus Knewels wurden im Jahr 2010 durch die katholische Pfarrgemeinde St. Martinus und dem Erzbistum Köln beauftragt, die Sicherung und den Erhalt dieses historisch wertvollen Gebäudes zu untersuchen, zu beschreiben und den auch später durchzuführen. 2011 kam es dann zu der ersten statischen Ertüchtigung. Die Sicherungsmaßnahmen hier in diesem Gebäude waren von größter Wichtigkeit, um quasi einen Einsturz hier zu vermeiden. 2014 sind wir dann in die Entwurfsphase eingetaucht. Dazu gehörte nicht nur die Restaurierung dieses Gebäudes, wo wir uns jetzt gerade drin befinden, das alte Pastorat, sondern wir hatten die Aufgabe, ein Gemeindezentrum zu entwerfen. Und dieses Gemeindezentrum besteht jetzt aus 3 Gebäudeteilen. Aus einem Gebäudeensemble, aus dem alten Pfarrhaus, diesem alten Pastorat und dem Neubau. Diese besondere Lage ist natürlich einzigartig hier im Kreis, weil wir auch direkt einen Blickkontakt haben zur Erft und auch städtebaulich wir sehr interessant liegen mit bestimmten Achsen, die wir aufnehmen können im Außenbereich. Und so, denke ich, wird dieses komplette Ensemble sich in der Zukunft für die Gemeinde doch positiv erschließen und kann toll belebt werden für dieses Martinusforum. Das alte Pastorat als Teil des Martinusforums steckt voller Geschichte. Ziel der Architekten Knewels, Röttgen und Töni war es, die fast 400-jährige Geschichte dieses Gebäudes für seine Besucher wieder sichtbar zu machen und mit moderner Architektur zu verbinden.
Durch die intensive Auseinandersetzung mit der Geschichte dieses wertvollen Gebäudes haben wir aus verschiedenen Quellen Informationen zur Historie des alten Pastorats zusammengetragen und konnten dann auf dieser Grundlage zum Glück in vielen Bereichen den bauzeitlichen Zustand wiederherstellen. Interessant an diesem Gebäude ist auch, dass im 19. Jahrhundert dieses Pastoratsgebäude im Zuge der Errichtung des Pfarrhauses einen nordseitigen Anbau erhalten hat. Dadurch wurde die ursprüngliche Außenfassade zur Innenwand. Und nach Entfernen des Innenputzes hat man auf dem Backsteinmauerwerk eine historische Fugentechnik, die sogenannte Pietra Rasa-Technik, entdeckt. Diese wurde ähnlich aufwendig wie der historische Kamin restauriert. Der historische Kamin im alten Pastorat. Herzstück der Ortsgeschichte und ein barockes Juwel. Die Diplom-Restauratorin Karin Keller hat den Kamin zusammen mit ihrem Team von den Spuren der Jahrhunderte befreit und ihn in seinen Originalzustand zurückversetzt. Restauriert haben wir hier in dem alten Pastorat den barocken Kamin. Dieser stammt aus den Jahren 1653 und das kann man hier wunderbar sehen an diesem Wappenstein, der genau mittig hier oberhalb der Feuerstelle eingebaut ist. Das Besondere an dieser Arbeit ist, dass er freihändig aus Kalkstuck gearbeitet ist. Das heißt, es gibt ihn auch tatsächlich nur einmal. Das ist halt eine Arbeit, die der damalige Stuckateur hier vor Ort anhand an freihändigen Skizzen ausgeführt hat. Und Sie können das auch ganz gut sehen, wenn die Ornamente zwar auf dem ersten Moment symmetrisch sind, aber sich auf beiden Seiten nicht entsprechen. Wir hatten über 30 Farbschichten auf diesen Oberflächen drauf und diese haben wir abgenommen mit der Lupenbrille und mit dem Skalpell und das ist so, wie wenn man eine Zwiebel freilegt, dass man Schicht für Schicht langsam abträgt. Durch das Abtragen der vielen Schichten ist es so, dass das, was so stark zugeteigt war und fast gar nicht mehr zu sehen war in Ornamentik, wurde nach und nach freigelegt und jetzt kann man wieder wunderbar diesen Verlauf von diesen ranken Ornamenten erkennen. Das Besondere an den Restaurierungsaufgaben hier an dem Kamin war, sich auch damit auseinanderzusetzen, welche Materialien wurden in dieser Zeit denn eigentlich verwendet. Und welche Materialien vertragen sich auch mit diesen historischen Materialien. Deswegen haben wir im Prinzip auch alles wieder so hergestellt mit den historischen Baumaterialien. Wir haben den Lehmunterputz wieder genommen, dem Stroh zugesetzt. Wir haben den Kalkstuck und die Kalkstuckergänzungen auch nach historischem Vorbild ausgeführt. Dem waren nämlich Tierhaare zugesetzt. Also damit wir auch, diese Tierhaare dienen der Armierung des Materials und damit unsere Ergänzungen auch gut mit der historischen Substanz zusammenhalten, haben wir das auch genauso gemacht. Das Gleiche geht auch bis zum Farbauftrag. In der Barockzeit wurde ein natürlich getönter Kalkfarbton verwendet und mit dieser historischen Kalkfarbe, Sumpfkalk, haben wir auch die Retuschen und die Rekonstruktion im unteren Bereich ausgeführt. Und hierdurch kommt eigentlich das barocke Juwel wieder zum Glänzen, das Alte mit dem Neuen wieder zusammenzufügen in alter Technik. Altes und Neues zusammenfügen. Das Martinus-Forum ist ein Ort, wo sich jeder wohlfühlen soll. Ein kultureller Treffpunkt für alle, die Kultur und Gemeinschaft erleben wollen. Der Pfarrverein St. Martinus Weflinghofen e.V. dankt allen an dem Arbeitsprozess Beteiligten. Das alte Pastorat, das historische Pfarrhaus und der moderne Neubau bilden gemeinsam das neue Gemeindezentrum Martinus-Forum. Es ist hier ein einzigartiges Gebäudeensemble entstanden, welches einen ganz besonderen Wert ausstrahlt.